die hallo zurück zu township weiter geht's warum nicht ja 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 disco ja ja willst du von mir immer dieselbe ja schön ja weg mein gott so ein event kommt auch immer wieder immer wieder ein ist ja kein sound genau ist ja nix bei township ist ja nicht komischerweise warum auch immer ja aber sie wieder eines anpflanzen ja viel futter verbraucht sehr viel futter da ist da ist du bist okay alles klar ja wieder ein bisschen fortschritt jetzt habe ich 2090 einwohner ich habe vor allem das doch schon fertig sehr gut da ist nix dann stelle ist sie neu und hier neue gebäude ist wieder frei gemacht hier also die stadt nicht kann man hier aha so groß kann man die wohl machen ja bisschen ein bisschen groß da kann ich auch nachher besser mit den straßen arbeiten dass die häuser nicht so kompakt zusammenstehen oder so eine aber später noch platz für jetzt noch ein bisschen blöd das haben wir nicht ja zwar das schiff hat mir auch gekauft was ist der 5.000 und schlicht hätte keine frauen mehr gehabt manchen blöd aber wieder welche wenn du mal schlau marmelade brauche ja das hat sich auch wieder ein bisschen weiterentwickelt ich möchte sagen was ich da genau gebildet hat keine ahnung ja ich brauche noch zwei ab einmal kann ich meine ein lager wieder erweitern so die anderen beiden habe ich auch fertig müssen fertig sein ne das dauert nur 48 minuten ok ach so ja genau die beiden burger die brote ein oben ein unten und einmal käse mit tomate ergibt ein cheeseburger ein cheeseburger das habe ich nicht viel gemacht halte über die üblichen sachen halten das ist bis 30 kam langsam geht sie los jetzt 20 tomaten jetzt 30 karotten ja dann wollen wir mal ich bin froh dass ich hier drei kuhstelle habe da bin ich schon froh rum braucht auch neun eier aber nur sechs hühner ja habe ich schon über kurze lang zwei dünner statt kaufen müssen dann pack ich das aber alles ein bisschen hier weg dass ich hier vorne meditieren habe wir können da noch eine fläche machen das ist mit dem teich kann man dir nicht weg machen den teich ich kann man leider nicht verschieben was blöd über den weg ich weiß ich gar nicht kann man nichts machen kann man nicht verschieben das blöde ich hier verschenkte verschenkt dieses land bisschen blöd aber naja müssen wir durch das ist ja scheiß tausend ich kann nicht hier noch eine straße und lang ziehen wenn ich ja ein bisschen weiter nach hinten packen die arbeit auseinander eine straße zwischen kann ich später machen hier vorne die tiere habe die müde kommt im moment mit der einkommens noch mit hin kein thema passt alles wunderbar ja da kommt für 48 klick nicht nein hat eine belohnung schon ach da unten und ja was richtig mehr und sonst ist klar was noch mal 18 stück 21 4 sicher trotzdem immer die schiffe alles machen weil die überflüssigen jetzt kann man verkaufen so gut wie immer aber halt eine schlau ist schon gut weiter zwei eimer fahrer 18 herr mal 15 jährige spiel einmal fahrer bekomme ich nicht einfach nicht es ist das blöd ja das läuft ja soweit ich bin dabei hier ja rohstoffe zu schmelzen dass ich gegebenenfalls wieder was erweitern kann ich habe mir auch schon gesehen archäologie hier mein museum kann man da machen bergwerk da müsste bergwerk sein sich noch viel leer ob man die immer wieder voll machen kann weiß ich gar nicht dass man immer wieder dann hier die belohnung bekommt das weiß ich nicht da kommt irgendwie hoch ja genau das war ich doch ein paar sachen mehr schon ja ein paar sachen habe ich schon jetzt mal ach so auch noch chips pack unter wasser welt ja ab wenn ich weiß davon finde ist gut wenn ich ja nicht ist auch gut sage ich mir ja mal gucken ob ich da überhaupt mal was zusammen bekommen weiß ich nicht ja wie gesagt 2.090 einwohner maximal 285 moment die alles erwarten hier dauert sich alles in gewisse zeit immer 200 minuten auch nur dass ihr einzeln soll weil sie auch nicht keine ahnung keine ahnung ok machen wollte man eine etwas kürzere folge ja wie ich sagen sehen wir uns nächste woche nächste folge wieder bei township mal sehen bis zur nächsten folge von township tschämmerten tschämmerten tschämmete